Man kann's zwar noch nicht erkennen, aber ich bin in der Toskana, der bayerischen Toskana. So nennt nicht nur Puria Kestele ihre Wahlheimat in der Oberpfalz. Aber bis der Nebel verfliegt, machen wir es uns gemütlich. In ihrem ungewöhnlichen Zuhause, einer 33 Quadratmeter großen Jurte. Es ist ja echt so eine richtige Kuschelatmosphäre gleich. Man fühlt sich so aufgehoben. Ne? Ja, total. Das ist auch mit ein Grund, warum ich in der Jurte leben wollte. Puria lebte 22 Jahre in München. Danach in einer 180 Quadratmeter Jugendstilvilla mit ihrem damaligen Ehemann und 2 Kindern am Ammersee. Sie kennt also auch das andere Leben. Aber sehnte sich immer nach mehr Natur und mehr Ursprünglichkeit. Bei uns in Deutschland oder halt in der westlichen Welt ist unglaublich viel. Also wir haben Luxus, wir haben tolle Häuser, wir haben Autos, wir haben unsere Schränke voll, unsere Kühlschränke voll. Aber irgendwie hat mich immer interessiert, wie Menschen leben, die einfach leben. Und da bin ich dann eben viel nach Asien und ich war auch in Mittelamerika und ja, in Indien auch länger. Ich kann mich erinnern, einmal als ich nach den 10 Monaten dann wieder zurück war und das erste Mal einkaufen gegangen bin, da stand ich in Tränen in der Kasse, weil ich diese Anonymität, jeder läuft aneinander vorbei, die Kassiererin macht so ihr Ding und da war so ein Moment, wo ich gedacht habe, oh mein Gott, ich weiß nicht, kann ich hier bleiben oder muss ich jetzt für immer weg? Sie ist geblieben, aber bis heute nimmt sie sich immer wieder Auszeiten in Asien und Lateinamerika. Ich bin hier reingekommen und dachte, super, ich fläze mich jetzt hier gleich gemütlich aufs Sofa, aber du sitzt gar nicht so gerne auf den Sofas, oder? Also wenn wir mal einen Filmabend machen oder so, kommt das vor. Ich schlafe auch da, also das kann man als Bett umbauen. Meine Tochter und ich haben das selber gebaut, das ist ganz einfach. Ja. Okay. Aber tatsächlich sitze ich total gern auf dem Boden hier. Ich weiß nicht, ob das einfach so da ist, weil vielleicht die Mongolen auch viel auf dem Boden sitzen oder eben diese Naturvölker ja auch ganz viele. Kenn ich. Ich sitze auch gerne auf dem Boden. Total schön. Hat Puria selbst genäht. So eine Konstruktion kenne ich noch nicht. Ein bisschen näher kommen. So. Das ist eine lustige Vorstellung. Ja, aber man kommt sich näher. So. Weil es gibt so eine ideale Entfernung irgendwie. Und die ist? Zu weit, das spürt man einfach. Zu weit weg, da merkst du Distanz und zu nah ist einfach zu nah im Space. So ist gut. Okay. Ist gleich eine ganz andere Perspektive, besonders mit dem schönen Fenster da oben, finde ich, wenn man hier sitzt. Total. Weißt du, ich habe auch gemerkt, in einem runden Gebäude sein, das hat eine andere Qualität wie in eckigen Räumen. Weil eckige Räume, die haben sowas, so zack, das ist so, das ist so, das ist so, sowas Stabiles, Kompaktes. Und das Runde, das lädt eher ein, sich so auszudehnen. Und das hat auch mehr Energiebewegung, das ist mehr Energiefluss durch das Runde. So fühlt man sich so ein bisschen eingekuschelt. Also so ein bisschen umarmt. Ich meine, es liegt natürlich jetzt auch an dir, weil du dir ja sehr viel Mühe gibst und es liebevoll gestaltest. Aber trotzdem, glaube ich, ist es eben auch diese Räumlichkeiten. Die Holzständer kamen vom Zimmermann. Alles andere haben Puria und ihr Lebensgefährte Shanti, ihre Kinder und Freunde, selbst gebaut. Ihr Anspruch? Alle Materialien sollten naturbelassen sein. Und weil es im Bayerischen Wald schon mal ganz schön zapfig werden kann, minus 15 Grad im Winter, ganz normal, wünschte sich Puria eine besondere Isolierung. Wir haben jetzt so dick, ich glaube es sind 22 cm, eine Hanfisolierung drin. Könnte man auch was anderes nehmen. Wir haben uns damals für Hanf entschieden, weil das wenig Insekten anzieht, weil das schwer brennbar ist. Und ich wollte alles biologisch haben, also kein künstliches Dämmmaterial. Das gemacht und die anderen Sachen, also dieses Scherengitter nennt man das wie so Xe und die Dachstangen, das haben wir dann selber gemacht mit der Hilfe von Shantis Bruder.
Den Stoff habe ich nähen lassen bei Jurtebauern in Österreich. Gott, aber was für ein Aufwand. Ja, voll. Und den Scherengitter, die Verbindungen, die kann man mit Schrauben machen. Ich wollte keine Schrauben da drin haben. Ich habe das mit Leder gemacht, Lederriemen. Also jede X-Verbindung hat einen Lederriemen. Da habe ich eine Woche lang Knoten geknotet. Die muss man einweichen, dass die biegsam sind. Dann da durchführen, dann trocknen lassen, abschneiden. Jeder, der beteiligt war, der hatte auf eine Art eine Freude, weil das Spüren war, ich trage zu was ganz Neuem und Besonderem bei. Und die waren auch alle so in einer gewissen Herausforderung, weil sie mit was zu tun hatten, was sie vorher noch nie gemacht haben. Und ich konnte spüren, wie deren Kreativität da irgendwie wie wach gekitzelt wird. Jetzt müssen wir irgendwie eine Idee kriegen, wie wir das machen. Was Neues in der Region kam, hat sie auch mit ihrem Lebensgefährten angestoßen. Welchen nehmen wir denn? 3. Mit dem Verein Lebensgärten Bayerwald. Ich habe mitgekriegt, dass hier ergiebige Wasserquellen nicht gefördert werden können, weil sie einfach nitratbelastet sind. Und das hat mich irgendwie einfach auch geschmerzt, wenn ich sehe, wie unsere Böden kaputt gehen, wie unser Grundwasser einfach kontaminiert ist und wir es nicht nutzen können. Im Bayerischen Wald gibt es deutschlandweit die wenigsten Biolandwirte, nur 5%. Vielleicht haben sich deshalb so schnell Gleichgesinnte bei ihm gemeldet. Denn schon eine Woche nach Shantis Aushang im Biomarkt eine Vereinssitzung. Und das erste Projekt, ein Acker für die solidarische Landwirtschaft Solavi, war auch gefunden. Die Idee ist, dass wir gemeinsam was anbauen und uns die Kosten teilen und dann die Ernte verteilen unter uns. Das ist die Ursprungsidee. Also wir haben einen Etat, wo wir aufstellen einfach und dann schätzen wir ungefähr ab, was jeder bezahlen muss für ein ganzes Jahr. Aber jeder muss auch mitarbeiten, oder? Ist das bei euch verpflichtend? Ja, also das Muss ist nicht so streng. Man kann dann eben, wenn man zu volles Leben hat, dass man sagt, bei mir geht es einfach nicht, ich schaffe es nicht, dann kann man einfach ein bisschen mehr bezahlen. Also wir haben jetzt 30 € mehr, das sind dann die Stunden, die ich nicht arbeite. Und was wäre so dein Traum? Wo würdest du gerne hin mit deinen Ideen? Mein Traum, meine Vision ist 100 Solavis im Bayerischen Wald. Also das ist eigentlich die Idee. Und wenn man so schaut, wie stark der Rückgang ist, also an Tieren, an Insekten und so weiter. Wir haben seit den 70er Jahren haben wir die Hälfte an Vögeln verloren zum Beispiel und auch die Hälfte an Insekten. Ich meine, das ist ja erst der Anfang. 6 Stunden im Monat sollte jedes der 41 Mitglieder auf dem Acker helfen. Hier ist Rosenkohl, das Wirsing, dann haben wir ganz viel tollen Thymian. Ich versuche es halt auch wirklich für die Erde zu machen. Ich meine, wir nehmen von der Erde, aber dass wir der Erde auch was zurückgeben, dass wir eben guten Humus aufbauen und ja, einfach von der Energie her ist das sehr wichtig, finde ich. Es ist ein gutes Gefühl, mit Gleichgesinnten das auch zu machen und sich auszutauschen. All das wäre nicht möglich, wenn er nicht einen Acker zur Verfügung gestellt hätte. Biolandwirt Wolfgang Vogel. Wolfgang, warum unterstützt du das denn hier? Das ist ja eigentlich dein Feld. Du könntest ja sonst was damit machen. Ja, also ich bin nicht kapitalistisch, ich bin mehr idealistisch. Also ich bin halt doch schon eine Generation Hippie. Da war Kommunen waren damals noch da und die waren halt schon biologisch, bevor es halt das biologisch eigentlich so richtig dann gegeben hat. Und da bin ich geprägt worden, also von der Jugend her. Aber sag mal, du fällst ja jetzt ein bisschen aus dem Rahmen des Bauern, würde ich mal vorsichtig sagen. Ja, ich würde mich auch nicht Bauer nennen, also wenn ich die Profis da sehe, also ich spiele da in der Amateurliga, also das muss ich da dazu sagen. Ich habe einen Vater gehabt, der war sehr, sehr konventionell und mit Spritzmittel und das ist jetzt halt vorbei.
Ich find's so cool, wie die hier drauf sind. Und das abgelegen im Bayerischen Wald. Mit Puria geht's jetzt wieder zurück zu ihrem 3400 Quadratmeter großen Grundstück. Ohne Nebel kann ich jetzt auch mehr erkennen. Ursprünglich stand hier nur ein 70 Quadratmeter großes Haus, das ihr Partner Shanti bewohnt. In der Jurte gibt's kein fließend Wasser. Puria nutzt Bad und Küche bei ihm. Von Mai bis November sind die beiden Selbstversorger. Hier, guck mal, solche Karotten gibt es am Solawi-Feld. Oder? Ja. Sie so mit ihrem und er. Oder er und sie. Die kriegt man im Laden nicht. Das stimmt. Shanti ist in der Arbeit, aber er hat uns heute Morgen etwas Besonderes gezaubert. Soll ich es euch mal zeigen, das Brot? Ja, das ist jetzt noch... Oh, das sieht aber super professionell aus. Entschuldige Und ihr mal. müsst genau hinschauen, was er euch dafür extra für euch. Ein BR-Brot, wie schön. Vielen, vielen Dank. Das habt ihr bestimmt noch nicht gehabt, oder? Das haben wir noch nicht gehabt. Ja. Ich glaube, ich mache schnell ein Foto für uns. Das ist Hat er so gemeint? Also ich hoffe, die erkennen das. Ja, aber hallo. Auch auf diesem Weg nochmal vielen Dank, Shanti. Einmal die Woche backt er Brot. Was für ein Glück, Oh Gott, das duftet so gut. dass ich heute bei Ihnen mitessen darf. Und noch was Besonderes. Purias Tochter Laura, eigentlich viel unterwegs, ist gerade hier. Du bist ja eigentlich auch so eine Weltenbummlerin, oder? Ja, ich bin Ende Mai dieses Jahr das erste Mal nach Deutschland gekommen und war seitdem immer wieder ein paar Wochen in Deutschland und ein paar Wochen in Europa unterwegs. Mhm. In Finnland, in Schweden, in Dänemark, in der Schweiz, in Frankreich, in Spanien, Griechenland. Krass, okay. So ungefähr. Also ein bisschen konntest du gar nicht anders, oder? Bei der Mutter. Also gleich in die Welt raus, Kulturen kennenlernen, Menschen kennenlernen. Ist auf jeden Fall Teil von wie ich aufgewachsen bin. Und dann ist es jetzt, ich arbeite ja als Netzwerkkoordinatorin in einem europäischen Netzwerk. Das ist auch teilweise beruflich. Nach der Trennung von ihrem Ehemann gründete Puria eine Lebensgemeinschaft mit Seminarbetrieb und lebte dort mit ihren beiden Töchtern. Eine Phase, die alle prägte. Sich mit dem befasst. Bei Laura kann ich total sehen, dass das für sie eine ganz, ganz wichtige Erfahrung war. Auch die Themen, die wir dort ja behandelt haben. Das hat mich natürlich auch sehr beschäftigt, die ganze ökologischen Herausforderungen, die wir haben. Die Natur zerstört wird, soziale Ungerechtigkeit, der Wahnsinnswirtschaftswachstum mit allen Konsequenzen und so weiter. Wir haben ein Symposium Welt im Wandel, das Material, das aus Amerika kam, im deutschsprachigen Raum verbreitet, haben die Filme übersetzt und das sind so interaktive Tagesworkshops und da hast du ja, glaube ich, mit 17 oder so, schon 16 an Gymnasium für wie viele Leute? Das größte waren für 300 Leute. Echt? Hast du, wow. Habe ich einen Workshop dann moderiert. Aber das ist echt beeindruckend. Also macht dich das stolz als Mutter, wenn du das, oder? Also diese Entwicklung? Also stolz, also ich habe eine Freude zu sehen, dass sie was macht, was ihr Freude macht. Das finde ich schön. Also das habe ich ja immer unterstützt, egal was das ist. Das kann ich bei ihr einfach spüren und sehen. Und bei ihrer Schwester genauso, obwohl die was ganz anderes macht. Die ist halt mehr so künstlerisch und mit indigenen Kulturen unterwegs. Ja, finde ich schön, wenn jemand authentisch sich mit dem befasst, was bedeutungsvoll und freudvoll ist. Ja. Eigentlich schläft Laura, wenn sie bei ihrer Mutter ist, nebenan in einem Hexenhäuschen im Wald. Aber da darf ich heute übernachten. Ach, das ist aber hübsch geworden. Schön. Und das habt ihr auch selber gebaut, die Waldhütte? Also wir haben eine Woche lang einen Zimmerer hier gehabt. Der hat uns mit der Grundholzständerbauweise geholfen und das Dach. Und um die Fenster zu setzen, war Shantis Bruder da. Den Rest haben Shanti und ich gemacht. Nein. Und wir sind keine gelernten Schreiner. Ja, also ich habe immer die Bretter abgesägt und gemessen und Shanti hat das angebracht und ich dann halt mit angefasst. Ja, und darum hat es halt auch
1,5 Jahre gedauert. Handmade. Mit Altholz von einer abgerissenen Scheune und achteckig. Also ganz schön tricky und wunderschön. Vieles ist hier recycelt. Die Fenster zum Beispiel von einem Kindergarten. Die waren dann, weißt du, rosa, blau, grün, hellgelb. also und ich habe 3 Wochen lang habe ich die Fenster geschliffen. Ich konnte es nicht mehr sehen, aber ich mag kein Fenster mehr schleifen. Geschliffen und gestrichen. Die Tür und die Tür habe ich bei eBay aus der Nähe gefunden. Sogar die Eingangstür habe ich bei eBay gekauft, weil ich bin ein totaler Freund von Wiederverwertung. Und ich finde, die passt ja außen von der Farbe. Ich mag auch dieses, dass man sieht, dass die nicht neu ist. Ach Gott, ist das hübsch gemacht. Wie schön. Also es ist ja wirklich ein Traum, wenn man hier morgens dann auch aufwacht. Ich würde sagen, wir lassen den Dreh. Ich gehe gleich ins Bett und dann ist gut. Wenn Purias Töchter nicht da sind, kann man die Hütte mieten. Für Elektrosensible scheint es ein ganz besonderer Ort zu sein. Ich habe das gemerkt, weil eine Bekannte von mir war mal ein paar Tage da. Und die ist so stromempfindlich und sie sagt, sie kann kaum irgendwo leben und sie kann auch nicht in Urlaub fahren, weil sie sofort irre Kopfschmerzen kriegt. Und die hat dann gehört, dass ich eine Waldhütte habe. Gesagt, könnte ich mal deine Hütte ausprobieren? Und dann war die eben hier und hat gesagt, wow, kein Kopfweh, hier kann ich sein. Und dann habe ich ich weiß gar nicht, wie man das nennt, so Baubiologen. Manche sind da spezialisiert, dass die so Messungen machen. Also die kam da mit so einem Koffer mit Geräten an und hat hier alles durchgemessen und hat gesagt, also das hat sie ganz selten, dass sie einen Platz hat, der so frei von Hoch- und Niedrigfrequenz ist. Selbst das Gelände, also die ist immer wieder da gelaufen und hat gesagt, so einen Platz findest du ganz schwer. Also der ideale Ort für ihre Berufung, Menschen zu helfen, ihr wahres Potenzial zu erkennen. Zurück in Purias Jurte. Früher war sie medizinisch-technische Assistentin. Nach einigen mystischen Erfahrungen, davon erzählt sie mir später noch, arbeitet Puria nun in der Ernährungs-, Gesundheits- und Lebensberatung. So they would become more and more aware. I feel there's a deepening. I'm, let's say, more aware of the uniqueness of this moment. Heute leitet sie eine Meditation mit Teilnehmern aus der ganzen Welt an. We are all in it. Whatever we hear, we are not hearing it. We are in what we hear. Und ich gehe jetzt in meine Hütte. So eine stockfinstere Nacht habe ich schon lange nicht mehr erlebt. Irgendein künstliches Licht gibt's ja sonst immer. Also geschlafen habe ich wirklich wie ein Murmeltier, denn es ist unglaublich ruhig und ganz, ganz kuschelig. Und obwohl das hier wirklich eine richtige Hütte ist, man ist ja mitten im Wald, man ist wirklich komplett umgeben und diese ganzen Fensterfronten, das ist so, so schön und unheimlich gemütlich hier drin. Und was kann es Schöneres geben, als danach mit einem Waldspaziergang in den Tag zu starten? Zack. Ja, das ist wirklich ein Hexengang hier. Aber das ist schon toll, oder? Du kommst aus deinem Haus und bist mitten im Wald. Ja, das ist doch irre. Echt? Ich sag, das ist Luxus. Also das ist für mich Luxus, dass ich, ohne dass ich ein Auto brauche, in die Bahn steigen muss, direkt im Wald bin. Und das ist sofort eine andere Atmosphäre. Ja, man kommt gleich runter. Voll. Also die Atmung ändert sich. Und schau, das sieht doch von da nicht aus. Süß. Als Kind, ich kann mich erinnern, die ersten Sachen, die ich gezeichnet habe, waren Bäume. Echt?
Immer Bäume gezeichnet oder wenn ich in der Schule mal, wenn es ein bisschen langweilig war, ich wo saß, Blatt und habe Bäume gezeichnet. Irgendwie sind Bäume für mich was ganz Besonderes. Ah, ja, okay. Aber lustig, dass du das sagst. Ich habe als erstes Tiere gezeichnet, fällt mir gerade auf. Ja. Manche Menschen sind ja so, was, und du wohnst so nah am Wald und ich bin ja da manchmal alleine, hast du da keine Angst? Sag ich immer, ich hätte mehr Angst in der Großstadt. Ich finde, die Menschen sind gefährlicher als die Natur. Puria hat sogar einmal ganz alleine, nur auf einer Isomatte, ohne Zelt, im Wald geschlafen. Würde ich mich ja nie trauen. Für sie ist jeder Stein, jeder Baum, jede Pflanze beseelt. Warum sollte sie also Angst haben? Warum ist das für dich jetzt so ein besonderer Ort? Wie geht's dir, wenn du hier oben bist? Also so ein bisschen habe ich halt so das Gefühl, wie aus der Zeit zu sein. Und was so in der Welt los ist, das geht so wie so in den Hintergrund. Weißt du? Trotzdem ist es für mich ein spezieller Kraftort, der einfach von der Natur, ohne dass wir Menschen da irgendwie mit dran rumgebaut haben und gestaltet haben, von der Natur so kreiert. Und das hat eine Schönheit. Ja, das ist jetzt nichts für Stadtmademoiselles mit Steckelschuhen. Ja, blöd. Die habe ich leider im Hotel gelassen. Puria ist übrigens nicht ihr Geburtsname. Sie hat ihn während ihrer Schamanenausbildung erhalten. Er soll ihre wahre Essenz ausdrücken. Und dann habe ich den Namen gekriegt, Puria. Und es war ein Satz dabei, so, also in Englisch halt, it's related to purity. Also es hat mit Purheit, mit Reinheit zu tun. Da dachte ich mir, ja, das habe ich gefühlt. Aber nur ein Teil. Genau. Und dann habe ich gesagt, da fehlt aber noch was. Da muss noch ein zweiter Name sein. Und dann kam zurück, das ist alles, was kam und was für dich passt und nicht mehr. Und dann bin ich wie so ein kleines Kind so trotzig gewesen. Da stimmt aber was nicht. Und habe den Namen nicht benutzt. Dann hat mich ein Freund besucht, ein Israeli. Und dann sagt er so, did you receive your name? Also hast du deinen Namen gekriegt? Sag ich ja. Puria, und das ist Reinheit, Essenz. Aber ich bin nicht happy, weil da fehlt noch was. Und dann sagt er, oh, that's interesting. We have a similar word in Hebrew. Also das ist interessant. Wir haben ein ganz ähnliches Wort in Hebräisch. Das heißt Puria. Und das ist ein Adjektiv, das nimmt man her von einem Apfelbaum, der total voll ist mit Äpfeln, die jetzt dann reif sind. Oder eine Schwangere, die kurz vor der Entbindung ist und das satte und volle. Das sprudelnde Leben. Und dann war das da und dann dachte ich mir, das ist die Qualität, die ich vermisst habe. Und ich brauche keinen zweiten Namen, sondern die ist in dem Namen enthalten. Abgefahrene Geschichte. Aber Puria hört eben immer auf ihre Intuition. Und die hat sie hier im Bayerischen Wald zu einem Kreis von Leuten geführt, die ähnlich ticken. Auch er hier ist ein Exot, Michael Weindl. Puria und die Mitglieder vom Verein Lebensgärten Bayerwald holen in seiner Biogärtnerei Pflänzchen und so manchen Expertentipp. Wie wissen wir denn ganz genau, wann wir den Kürbis wegnehmen dürfen? Also ich habe gehört, wenn der oben so trocken wird. Ja, wenn er so korkig wird, wenn der Stiel, wo er dran ist an der Pflanze, wenn der so korkig wird, dass es aufreißt, dass es brünlich wird. Genau. Und bei den meisten Kürbissen ist es aber so, wenn man es in die Hände nimmt und klopft dran, meistens hohl klingen. Obwohl die Nachfrage nach Bioprodukten in der Region Cham am untersten Level Deutschlands liegt, hat er sich getraut. Darum haben wir uns auch entschieden, dass wir zu Bioland gehen, einfach weil wir komplett mit der Familie dahinter stehen. Schön, wie lange macht ihr das schon? Wie lange habt ihr das 2004 habe ich angefangen. Also da war das da hier hinten alles nur grüne Wiese von meinen Schwiegereltern. Die haben damals gesagt, so ungefähr, wenn du sowas machen willst, nimm einfach die Wiese da hinten und fang an.
Super. Und dann habe ich gesagt, okay, na, dann fangen wir mal an und schauen wir mal, was rauskommt. Die einzige, die ein bisschen dagegen war, war meine Frau. Weil sie dachte, hat dann sie nicht mehr so oft, oder? Ja, die ist in einer Metzgerei und Wirtshaus aufgewachsen und hat ganz genau gewusst, was Arbeiten heißt und was zum Beispiel auch Abstriche sind und so etwas. Und das hat sie halt dann gesagt, so was möchte sie eigentlich nicht haben und darum hat sie auch gesagt, sie wird ihre ganze Zeit lang weiter in die Arbeit gehen und wird eigentlich in die Gärtnerei ganz wenig einstecken von der Zeit her. Für unsere Situation ist es ganz gut. Sie geht Vollzeit in ihre Arbeit, ich bin bei den Kindern daheim, mache das da und dann passt es. Michael hat einen eigenen Hofladen und verkauft in Supermärkten. Und hier in der Klostermühle Altenmarkt hat sich der Verein Lebensgärten Bayerwald gegründet. Auch mit einem Bioladen, nur mit Produkten aus der Region. Frische Tomaten im Winter gibt's halt dann eben nicht. So haben es die Frauen früher gemacht, haben es durch einen Fleischwolf gedreht und haben das dann in so Tontöpfe auf Kellertreppe gestellt, dass es ein bisschen kühl und dunkel war. Sie müsse ich unbedingt kennenlernen, hat mir Puria gesagt. Melanie Rauscher ist Ernährungswissenschaftlerin. Ihr liegen fast vergessene Zubereitungsarten und alte Rezepte ihrer Oberpfälzer Heimat am Herzen. Es ist so ein bisschen unsere Lebensphilosophie. Ich sage, dokumentieren und aufschreiben und Bücher schreiben ist schon auch wertvoll, aber das Weitergeben. Da kannst du bloß alles dokumentieren und archivieren, es muss auch gelebt werden. Und bei uns in Cham ist das der Zwirl. Und in der Furter Gegend ist der Riebler und in der Rötzer Gegend der Fludermo und in der Rengsburger Gegend ein Breiselschmarrn. Also da gibt es einfach ganz viele verschiedene lustige Namen. Aber das ist arme Leute essen früher. Hauptgericht, Kartoffeln mit ein bisschen Mehl abgebröselt. Für die ausländischen Gäste Crumbled Potatoes. Also Zwirl to go. Zum Mitnehmen. Den kann man wirklich so kaufen bei euch? Ja, den kann man. Der ist jetzt, der ist jetzt hell. Also wir sagen, der ist knockert, weil er so kassig ist. Das ist ein knockerter Zwirl. Und den verkaufen wir 100 Gramm weiß und den dann die Leute haben im Pfanner und machen ihn fertig. Das ist ratzfatz erledigt und der Apfelmus und schon hat man gegessen. Zur Mühle gehören auch Veranstaltungsräume und ein Mühlenmuseum. Melanie ist eine Macherin. Mit ihrem Mann hat sie 1994 eine unter Denkmalschutz stehende Bruchbude gekauft. Und daraus das gemacht. Mit viel öffentlicher Unterstützung, dem Dorfverein und ihrer Familie. Sie wollte die Seele des Ortes bewahren. Das Gebäude wäre verfallen und heute ist es ein Treffpunkt für die Gemeinde. Viele Vereine, auch für Purias Verein. Freigeister erkennen sich eben doch immer wieder. Und jetzt will ich aber unbedingt noch wissen, welche mystischen Erfahrungen Puria gemacht hat. Was mir schon aufgefallen ist, überall hängen Bilder von diesem älteren Herrn. Wer ist denn der alte Weise? Also der alte Weise, der ist mir mit Anfang, Mitte 20 im Traum erschienen. Einfach so, ohne dass du ihn kanntest? Im Traum. Ich kannte ihn nicht im Traum und die Qualität, die da war, wenn der da war, die war einfach nur schön. Das war Frieden, Weisheit, Tiefe, Geborgenheit. Und der ist mir 2-3 Mal erschienen und das war's dann. Und dann gehe ich in München in eine Buchhandlung und schaue so die Bücher durch. Und dann nehme ich ein Buch in die Hand. Das ist das da. Und sehe das. Wahnsinn. Und sehe den Mann, der mir im Traum erschienen ist. Und ich, wow! Ramana Maharshi ist 1950 in Indien gestorben. Als Puria später in seinem Ashram ist, hat sie besondere Erlebnisse. Mir sind dort in Tiruvannamalai Menschen auf der Straße entgegengekommen, haben mich umarmt und haben gesagt, you are from here, you are from here. Mhm. Weißt du? Ja, so Dinge, die man wirklich nicht erklären kann, aber nur spürt. Und auch sie hat sich sofort zu Hause gefühlt.
Schon bei ihrer ersten Indienreise kamen ihr die Tränen. Und was das andere ist, wo nochmal so ein Faden zusammenkommt, dass meine Eltern mir erzählt haben, dass ich als kleines Kind von Indien gesprochen habe. Einfach so, ohne Bezug. So, ohne Bezug. Die waren nie weg aus Europa. Es gab jetzt keine Bücher über Indien. Damals habe ich auch kein Fernsehen gesehen oder sowas. Also null Bezug. Wir hatten auch keine indischen Menschen irgendwo in der Gegend. Und die waren, was redet die? Ja, wenn du vielleicht an frühere Leben glaubst, dann wäre das naheliegend, ja, vielleicht gibt es da Erinnerungen oder so. Was für eine spannende Weltenseele, die ausgerechnet in einer Nomadenjurte im Bayerischen Wald sesshaft geworden ist. Für eine Zeit lang zumindest.